Ebenfalls in Platz 1 angetreten, Vatalia Ursi, Scheiwild Andreas, Schmied Patrick Vogelberg, Herr Maik Wickli Berg. Wir schwingen auf Platz 1. Auf Platz 2 angetreten, Hermann Michael, Kamo Bredi, Schwend Walter, Sturzenecker Michael, Hermos Andro, Victor Omin, Licio Manuel, Kruz Kasper, Heuchster sind wir auf Platz 7, Mosodinger Roman, Rob Jakob. Wir schwingen auf Platz 2. Auf Platz 3 treten zum dritten Gang an, Germann Bill, Riemi Thomas, Huber Raphael und Jun Andreas. Die Namen nicht verkehrt, Huetz Markus, Fuster Thomas, Königsthorn, Bos, Markus, sind noch mit, Freitemoss Simon, Fetzai Nein, die schwingt noch bitte Platz 3 bereit. Wir schwingen auf Platz 4 folgen, die schwingen auf Platz 4 angetreten. Heuchster Roman und Brieger Marco, Vela Sepp, Jesch, Christian, Ersche, Stefan, Schmuck, Livo, Loverko, Riemi Marco, Bishop Martin von Adro Michael, Simon, Bruch, Martin, die schwingen auf Platz 4 angetreten. Auf Platz 5 werden erwarten, der Altbarker Scholl, der Aller Christian, der Konrad Grigolin und der Müller-Velias, der Kasselberg-André, der Zumpach Michael, der Kiffner Livo und der Rue Kavian, der Jörg-Korsin, Jueg-Patrick, Edel-Christian und der Jöhl-Christian. Die schwingen auf Platz 12. Die Schwingen auf Platz 3 und um 2 zu werden die Folger-Paarungen erwarten. Sigmar Thomas, Fürth und Rapid, Andameka, Roman, Kölner, Remo, Arthur Röde, Ertor Jonas, Jan Barcher Christian, Der Role von Reas, Ersche Daniel, Schmuck, Andreas, Roman, Thoray B, Aries, Platz 6. Sieg auf Platz 2, Frigo Michi. Auf Platz 1 in der Arbeit, der Fahrer Möni und der Tuster Marsel. Alla Christian, Sommerfasswetter auf Platz 5. Alla Christian, Sommerfasswetter auf Platz 3. Alla Christian, Sommerfasswetter auf Platz 2. Alla Christian, Sommerfasswetter auf Platz 5. Vielen Dank.